in die Zukunft schauen. Wie wollen wir das gestalten? Was ist uns die Mobilität wert? Welchen Wert hat sie für uns? Marie-Claire Graf, Ihre Mitstreiterinnen und Mitstreiter der Klimademonstrationen sind im Film auch vorgekommen. Meine erste Frage geht an Sie. Finden Sie, es kommt uns zu billig, diese Mobilität zu haben, die wir zurzeit haben? Ja, es gibt sicher Verkehrsträger, die zu günstig sind und darum werden sie auch sehr stark genutzt und andere, die für den Umweltaspekt und das Klima viel freundlicher wären und daher werden sie weniger genutzt. Ich denke, es ist sehr wichtig, dass wir da einen fairen Preis einführen. Das heißt, dass es eine Abgabe gibt beim Flugverkehr zum Beispiel auf das Kerosin, aber auch, dass der Individualverkehr natürlich, dass dort einen fairen Preis hergestellt wird, damit auch alle Verkehrsträger dieselben Chancen haben, sich auf dem Markt zu behaupten. Und momentan werden einige Verkehrsträger, zum Beispiel der Flugverkehr, sehr stark subventioniert vom Staat und das führt natürlich auch zu falschen Anreizen und somit dann auch zu einer falschen Verkehrspolitik und zu einer falschen Mobilität. Sie sind die Jüngste hier auf dem Podium und sind sehr wahrscheinlich die diese zukünftige Mobilität, die wir jetzt gestalten, auch noch am längsten von uns erleben wird, mit allergrößter Wahrscheinlichkeit. Wenn Sie ein weißes Blatt hätten und die Mobilität neu skizzieren könnten für die Schweiz, so in 2, 3 Sätzen, wie würde das aussehen? Also ich denke, dass wir diese neuen Technologien, also unter anderem die Digitalisierung, dass wir da viel stärker schauen müssen, welche Aspekte können wir für die Mobilität brauchen. Das heißt, dass wir schauen, dass es effizienter wird. Heutzutage ist die Auslastung vom öffentlichen Verkehr, 70% wird nicht ausgelastet. Dasselbe ist bei Taxis. Autos stehen zu 23 Stunden am Tag still. Ich denke, es ist ein enormes Effizienzpotenzial möglich. Und in meiner neuen Vision würden diese Verkehrsmittel viel, viel effizienter eingesetzt werden, unter anderem durch die neuen Möglichkeiten, durch die Digitalisierung, wobei man auch da schauen muss, was ist sinnvoll, was ist weniger sinnvoll, welche Risiken bieten sie. Aber dafür müssen wir endlich anfangen, da reinzuschauen. Ich glaube, wir sind noch nicht ready dafür, aber wann ist man schon ready für einen Wandel und für eine neue industrielle Revolution? Darum müssen wir den Mut und den Willen haben, heute anzufangen. Stichwort neue industrielle oder Revolution. Sven Kesselring, wenn man davon redet, dass man die Mobilität neu denken müsste, dass man sich also überlegen muss, wie man das organisiert, hat man vor allem, nicht ausschließlich, aber vor allem bei der älteren Generation oft das Gefühl, man müsse dann auf etwas verzichten. Also es ist eine Bewegung zurück, man muss verzichten. Ist das wahr? Ja, schwierige Frage, aber generell glaube ich, es ist sehr angstbesetzt, also das ist mit Sicherheit mal so, dass man denkt, es ist ein Verlust und gleichzeitig, das ist die große Herausforderung, das als einen Gewinn von Mobilität zu bezeichnen, also oder das auch zu organisieren als einen Gewinn von Mobilität. Der Verzicht auf das eigene Automobil heißt nicht zwangsläufig, dass man deswegen immobil ist. Und ich glaube, wir müssen zurückkommen wieder zu dem ursprünglichen Begriff eigentlich der Beweglichkeit. Natürlich, wir wollen alle Beweglichkeit in unserem Leben, wir wollen das realisieren, aber wir können das eben mit vielen verschiedenen Möglichkeiten bis hin zu der Nutzung des Internets. Sie hatten Digitalisierung angesprochen. Es gibt ganz viele Möglichkeiten in Beziehung zu anderen Leuten, zu anderen Orten, zu Arbeitskollegen, zu Teams zu sein, ohne sich deshalb unbedingt bewegen zu müssen. Und die Tatsache, dass man weniger Kilometer fährt, heißt nicht zwangsläufig, dass man deswegen immobil ist. Aber wir haben ja die Welt, die wir jetzt haben, wir können das Rad der Zeit auch nicht zurückdrehen. Also es gibt einen bestimmten großen Bedarf, eben wirklich auch mobil zu sein. Nein, also generell gibt es überhaupt gar keinen Weg zurück. Das heißt, wir können in einer hochindividualisierten Gesellschaft nicht zurückgehen zu der Zeit in der Frühphase der Industrialisierung zum Beispiel. Also wir werden nicht in Zukunft in einer Eisenbahngesellschaft leben. Das heißt, trotz alledem ist es die Vernetzung, also Sie hatten das Stichwort Effizienzsteigerung angesprochen, man kann innerhalb auf der systemischen Ebene sehr viel effizienter Verkehr und Mobilität organisieren und man kann vor allem sehr viel nachhaltigere Verkehrsmittel entwickeln und auch die miteinander kombinieren, als das heute der Fall ist. Und also ich glaube, dass generell liegt es dazwischen. Es liegt immer dazwischen, zwischen den verschiedenen Mobilitätsformen und die Herstellung der Vernetzung, das ist eigentlich das Thema, das uns die nächsten Jahre auch beschäftigen wird und wo auch das Entwicklungspotenzial für eine nachhaltige Mobilität liegt. Also
raus aus dem Entweder-Oder, entweder Automobil oder öffentlicher Nahverkehr oder öffentlicher Verkehr generell. Ich glaube, das ist so diese Denkschablone, aus der wir raus müssen. Sie haben es im Vortrag vorhin auch gesagt, Mobilität ist immer entweder eine Hoffnung oder eine Enttäuschung, haben Sie, glaube ich, gesagt. Warum ist das so? Warum? Vor vielleicht 50 Jahren war ja das Versprechen von Mobilität, war ja wirklich ein Versprechen eben auch auf Fortschritt und auf Reichtum und so weiter. Und heute hat man das Gefühl, eben, es ist eher so, dass viele Leute auch fast überfordert sind, wenn sie sich überlegen müssen, wie man das organisiert. Also Enttäuschung ist das eine Thema, ist eine Enttäuschung, dass man feststellt, egal wie weit ich fahre, also eigentlich bin ich immer mit mir selber unterwegs. Also ja. Ich treffe ja auch, also ganz viele weite Wege, die zurückgelegt werden zurückgelegt, um das auch dort anzutreffen, was man eigentlich vertraut empfindet. Also das ist der Erfolg, das ist eigentlich der Kernerfolg von diesen ganzen Ferienressorts, dass man da auf eine Umwelt trifft, die einem relativ bekannt erscheint, vom Essen her, von der ganzen sozialen Zusammensetzung der Leute und so weiter und so fort. Ich glaube, jetzt habe ich ein bisschen den Faden verloren. Macht nichts. Wir sprachen. Ich könnte jetzt eine Weile darüber reden, aber. Wir sprachen davon, wie sich das gewandelt hat, dass eben Mobilität vor 50 Jahren vielleicht wirklich noch etwas war wie das Silberlicht am Horizont und inzwischen haben viele Leute das Gefühl, es ist vor allem eine Bürde. Also generell ist natürlich ein ungeheurer Druck heute, sich zu rechtfertigen für das, was man mobilitätsmäßig tut. Ja? Also jeder muss irgendwie rechtfertigen, wenn er fliegt, wenn er mit dem Auto irgendwo hinfährt. Und ich glaube, dass die Kunst, und da rede ich jetzt wirklich über Kunst im Sinne von, es gibt dieses Buch über die große Transformation. Ja? Also wir müssen die Kunst lernen, Systeme so zu entwickeln, dass sie attraktiv, dass sie logisch sind, dass sie ansprechend sind und dass ich das nicht als einen Verlust empfinde, wenn ich sozusagen eine Wegekette, die in der gleichen Zeit stattfindet, wie wenn ich mit dem Automobil fahre, mit verschiedenen Verkehrsmitteln zurücklege. Also das attraktiv zu machen, das ist die große Kunst. Matthias Leuenberger, Sie sind verantwortlich für Novartis Schweiz innerhalb der Novartis. Novartis ist ein globales Unternehmen mit 60 Produktionsstandorten auf der ganzen Welt. Für Sie und die Firma hat Mobilität eine enorme Bedeutung. Wie sieht das aus? Ja, also eben, es wurde ja heute Morgen auch angesprochen, die ganze Logistik, das ist, jetzt sagen wir mal aus ökologischer Sicht natürlich für uns auch ein Kostenfaktor, das ist das Korrektiv. Wir haben also ein ureigenes Interesse, die Logistik zu optimieren. Wir machen das auch ständig. Wir haben dieses Jahr alleine jetzt 1500 Wagenladungen einsparen können durch Optimierung der Logistikkette. Wenn man 60 Standorte hat, dann ist das viel, das ist zu viel. Wir brauchen nicht so viele, es braucht aber auch eine gewisse Redundanz. Und dann kommt natürlich dazu, wir sind in 130 Ländern zuständig und es ist natürlich ökologisch sinnvoll, vor Ort zu produzieren. Das minimiert natürlich Transport. Wenn Sie sagen, Sie haben die Logistik teilweise angepasst, wie sieht denn das aus? Was haben Sie konkret gemacht? Ja, so eine Logistik für eine Pharmafirma ist recht komplex, weil es gibt Produkte, die haben verschiedene Wertschöpfungsstufen und die werden dann beispielsweise im Werk A hergestellt oder die Grundsubstanz, dann geht diese Substanz zu einem weiteren Produktionsschritt in ein anderes Werk, dort hat es diese Spezialisten, die eine weitere Veredelung machen und dann geht es wieder zurück und am Schluss kommt das Ganze vielleicht in die Schweiz, in Stein, wo das Ganze dann verpackt wird. Und da kann man natürlich schon optimieren, das sind solche Sachen. Wie transportieren Sie größtenteils? Wie passiert das? Das kommt darauf an. Das kommt sehr darauf an. Sie können sich vorstellen, Medikamente sind natürlich manchmal auch temperatursensitiv. Sie haben ein Ablaufdatum, sie müssen rechtzeitig am richtigen Ort sein. Also wenig via Schiff gibt es auch, aber sehr wenig. Viel halt dann mit Lastwagen und dann am Schluss schon auch Luftfracht. Das ist so. Liegt halt an den Produkten selber. Sie haben regen Kontakt zu anderen Ländermanagern von Novartis. Wenn Sie nun mit Ihren Kollegen zum Beispiel aus Schwellenländern reden über die Mobilität, ist das auch ein Thema für die oder haben die, jetzt vielleicht ein bisschen blöd gesagt, ganz andere Sorgen und möchten zuerst eben wirklich auch eine gewisse Wirtschaftskraft in ihrem Land haben und das auch aufbauen? Also ist das wie ein Luxusproblem für die, wenn Sie darüber sprechen? Also das ist keine Novartis-spezifische Frage, aber ich habe schon den Eindruck, wenn ich mit Kollegen spreche, dass die natürlich dieses Thema mit anderen Augen betrachten, das ist ganz klar. Sie haben andere Herausforderungen und sie fokussieren sich jetzt einmal auf die Lösung dieser Herausforderungen.
Ich denke, bei Novartis probieren wir natürlich schon, auch über die Standorte hinweg, das Thema Mobilität einheitlich anzugehen. Wir machen das schon lange, indem wir beispielsweise natürlich viel mit Videokonferenzen arbeiten. Wir haben alle auf unseren Laptops Skype installiert, so können wir natürlich auch effizient arbeiten. Aber das ist halt schon so, wo Innovation entstehen soll, da müssen auch Menschen zusammenkommen. Und das heißt halt schon, dass man auch reisen muss. Und man muss sich ja auch gegenseitig erst einmal kennenlernen und auch die andere Kultur verstehen. Ich habe erwähnt, 130 Länder. Die haben eben zum Teil ganz andere Wertvorstellungen und Prioritäten. Wenn man sich da nicht hin und wieder mal trifft und sich austauscht und dann auch beim Abendessen über ein Bier, über gewisse Sachen redet, dann entsteht auch keine Firmenkultur, die am Schluss die Basis ist für vieles. Bei so einer riesigen Firma, wie muss ich mir das vorstellen? Also das muss ja auch schwierig sein, so Werteveränderungen zu implementieren. Das ist so eine große Firma, wie passiert das? Haben Sie da ein Strategieprogramm wirklich für das? Oder? Ja, also das Ganze fängt natürlich oben an. Oder? Wir sind eine Firma, die immer im Wandel ist, immer im Fluss ist. Was heute links ist, ist morgen rechts und was vorher unten war, ist jetzt neu oben. Also der stetige Wandel ist etwas, was Novartis eigentlich schon stark jetzt über die letzten Jahre immer begleitet hat. Wir haben einen neuen CEO, der ist jetzt seit 16, 17 Monaten an der Spitze und er treibt diesen kulturellen Wandel sehr stark. Das ist wirklich eine positive Erfahrung, aber das dauert Zeit. Das dauert seine Zeit, aber ich bin sicher, dass wir da auf einem guten Weg sind. Und Kommunikation und eben auch die Mobilität spielt da schon mit eine Rolle, weil man eben, wie gesagt, sich schon auch sehen muss. Und an Leadership-Meetings kommt man zusammen, findet dieser Austausch statt. Das wird dann wieder zurückgetragen in die Länder hinaus und dann nimmt es dort seine Fortsetzung. Anhornung Sukup, wenn wir von neuer Mobilität reden oder davon, wie man sie eben neu denken muss, bei Ihnen in Genf passiert gerade sehr viel Neues. Sie haben wichtige Projekte, die nächstens starten werden. Das unmittelbarste, kann man sagen, ist, glaube ich, der Le Mans Express. Am 15. Dezember, stimmt das Datum, am 15. Dezember um 5 Uhr morgens ist es soweit und die größte grenzüberschreitende S-Bahn nimmt ihren Betrieb auf. Sind Sie auf Kurs? Excusez mon manque d'allemand, donc je vais parler en français. Oui, les TPG ont beaucoup de grands projets maintenant et le Le Mans Express, ça va être une révolution. On compare le Le Mans Express au M2 de Lausanne, qui est maintenant un énorme succès et qui doit être en fait agrandi pour rencontrer la demande, pour satisfaire la demande. Donc les TPG est dans la même situation que tout le monde. On espère augmenter la demande largement et augmenter l'offre. Et si je peux dire quelque chose, à Zurich, par exemple, j'ai lu que 30% à peu près des déplacements se font en transport public. Et à Berne, ici à Berne, c'est à peu près 25%. Nous, à Genève, on est à 17%. Da hat es also noch Luft nach oben. Il y a encore de la marge. Il y a beaucoup de marge à faire. Donc, ça, c'est quelque chose qu'on doit faire. Le Le Mans Express va changer la moitié du réseau des TPG. Et puis, nous avons aussi le premier tram transfrontalier de Genève. Premier tram. On l'a enlevé dans les années 50, comme on a fait partout. On est en train de remettre le tram à Annemasse, donc pour aller en France et pour revenir de la France. Donc ça aussi, c'est un énorme projet pour la fin de l'année. Et ce que je voulais dire sur le développement de la mobilité, c'est en fait, la mobilité, c'est la vie. C'est vraiment tout simplement la vie. On a tous besoin de mobilité de sortes différentes, donc il n'y a pas de choix à faire. Enfin, il y a des choix à faire, mais on vit, c'est vraiment très excitant, on vit la fin de la domination de la voiture. On le vit, donc ce n'est pas justement quelque chose où il faut aller vers ça. On le vit, c'est déjà en marche. Les jeunes en Suisse ont moins de permis de conduire. Les jeunes aux États-Unis, c'est choquant. Pour un pays qui définit la voiture, il y a 30 ans, 90% des jeunes aux États-Unis avaient leur permis de conduire. Maintenant, c'est 70%. C'est énorme comme changement. Donc, c'est déjà en cours. Et moi, je suis très pro-technologie aussi. Il y a beaucoup de choses à faire en technologie et les TPG le font, comme les véhicules autonomes, les bus autonomes. Mais il y a une ancienne, vieille technologie qui est accessible, bon marché et qui peut être encouragée, mais 1000 fois plus, et c'est le vélo. Je veux dire, le vélo pour les courts trajets peut être amélioré partout. À Genève, et juste pour finir, je ne veux pas prendre trop de temps, mais à Genève, on peint encore des lignes jaunes par terre.
Et ça, c'est la piste cyclable. Ce n'est pas une piste cyclable, c'est une piste à mort. Ja. Franchement, c'est à côté des bus, des camions. Non, mais c'est vraiment... Et le test des pistes cyclables, c'est est-ce que vous permettriez à votre enfant de 10 ans d'aller à l'école sur cette piste-là? Évidemment, non. Wir werden ganz sicher noch darüber sprechen, wie Genf sich jetzt eben auch städtebaulich verändert, um dieser anderen Mobilität gerecht zu werden. Nochmal kurz, einfach für die Leute, die vielleicht jetzt nicht gerade wissen, der Le Mans Express. In 2, 3 Sätzen, was ist das genau? Was wird neu in Genf ab dem 15. Dezember, 5 Uhr morgens? Oui, absolument, 5 heures du matin. Donc le Le Mans Express est un RER, si vous connaissez le système français, c'est un train. C'est un train qui va lier une partie de Genève à l'autre partie. Il faut savoir que ce train était prévu en 1800. Au début de M2, parce qu'on estime au début que ce sera 50 000 personnes par jour. Moi, je suis sûre que ce sera plus, mais ce n'est pas moi qui fais les estimations. Donc, on verra bien, mais c'est donc un train qui complète la boucle qui manquait. Wenn wir vom Wert sprechen, was kostet das? Je crois que le total était 1,6 milliard, quelque chose comme ça. Donc, ce qu'on fait, nous, le tram à Annemasse, le changement des réseaux, c'est rien à côté. Et je peux vous dire que les pistes cyclables, ça je sors de mon domaine parce que je suis dans les bus et trams, mais les pistes cyclables coûtent rien à côté de ça. Donc, quelqu'un peut faire aussi, entre Eaux-Vives jusqu'à la gare Cornavin, sur les vélos partagés. Et pour l'instant, pour les raisons juridiques, on n'a même pas de système de vélos partagés à Genève. Warum ist das so in Genf? Ist das eine Mentalitätsfrage oder was ist da, wo ist da der Knoten? Non, j'ai beaucoup de peine à dire que c'est une différence de mentalité, parce qu'on parle constamment. Des bus. Nous, un problème de vitesse commerciale à Genève, donc c'est la vitesse moyenne des trajets en bus ou en tram, on est lamentable. Il y a une loi qui fixe le minimum de vitesse commerciale à Genève à 16 km/h, je crois. On n'a jamais atteint 16. Jamais. Donc on est contre la loi tous les ans. Et ça, c'est scandaleux. Mais c'est en partie à cause de l'infrastructure. On n'a pas des pistes dévouées aux trams et aux bus. Tinetta Mestre, Sie sind im Nachbarskanton zuständig. Sie sind Verwaltungsratspräsidentin seit neuem der Lausanne Verkehrsbetriebe. Wenn Sie jetzt sehen, was in Genf alles passiert, was da alles implementiert wird und wie sie sich auch freut, sind Sie ein bisschen neidisch? Non, bien sûr que nous collaborons avec plaisir et nous regardons volontiers ce que font d'autres parce qu'on peut toujours s'inspirer de ce qu'il se passe ailleurs. C'est vrai que quand on est actif je suis d'abord active en tant que municipale, donc dans l'exécutif d'une ville qui doit répondre à Renan, oui, à proximité de Lausanne, dans la
frontière directe. Et nous avons dans nos tâches à répondre à, d'une part, ce changement de mentalité et à ce besoin de la société de se déplacer. Et c'est amusant parce qu'en écoutant aujourd'hui, déjà en début de matinée, je me dis qu'en fait, dans notre exécutif et probablement dans aucun des communes voisines, nous n'avons pas de dicaster de la mobilité. La mobilité, c'est quelque chose entre deux, entre l'aménagement du territoire, entre peut-être les infrastructures et puis probablement un peu en lien avec la police qui, elle, gère les feux, etc. Et à partir de là, répondre à ce besoin, vous disiez que c'est la vie, c'est vrai que c'est une façon de se connecter, etc. C'est quelque chose de majeur qui d'ailleurs demande beaucoup de financement, parce que les routes, les transports publics, les infrastructures qu'il faut nécessitent des gros financements. Et en fait, souvent, facilement, rapidement, et avec, en répondant aux services nécessaires. Pour les communes, cela signifie toutefois des investissements majeurs d'une part, et d'autre part de faire des choix. Une ville, on ne peut pas l'agrandir. Elle a son système de voirie, ses routes qu'elle a. Si elle choisit de privilégier les bus, les mobilités douces, à un moment donné, il faut faire un choix. On a parlé ce matin, ça aussi, ça m'a inspiré, qu'il ne fallait pas dire l'un ou l'autre. À l'échelle suisse, peut-être, on ne doit pas dire qu'il faut seulement les transports publics ou seulement les voitures. Mais à l'échelle d'une ville d'agglomération, à un moment donné, on va devoir faire le choix. On va devoir dire, il y a une pression pour rendre les transports durables, donnons-leur la chance. Et on a évoqué le M2 dans l'agglomération, c'est à Lausanne en l'occurrence, mais c'est un des premiers axes forts majeurs avec le tramway qui allait vers les hautes écoles entre Lausanne et les PFL et l'UNIL. Le M2, le jour où il a ouvert ses portes, je ne connais pas les chiffres, mais je sais que ça a très vite dépassé toutes les projections possibles. Et chaque fois qu'on ouvre une nouvelle voie, une nouvelle offre de transport public, c'est tout de suite pris, les gens l'utilisent et on voit que la mobilité individuelle diminue. Ihre Gemeinde hat offenbar etwas sehr gut gemacht. Sie haben nämlich dieses Jahr den Preis Flux Goldener Verkehrsknoten bekommen. Der wird vergeben vom Verband Öffentlicher Verkehr. Warum genau? Was haben Sie denn so gut gemacht, dass es preiswürdig wäre? C'était il y a quelques années déjà que ce prix a été décerné à 4 villes, Renan, et puis ces 3 villes voisines, Écublanc, Crissier, Chavannes, pour leur projet de revitalisation du secteur de la gare de Renan. La gare qui existe depuis 1875, donc elle a été faite quand le projet existait, mais il se trouvait en fait à l'extérieur des 4 communes, et gentiment cette gare a fait ville, c'est-à-dire que de la campagne qu'étaient ces 4 communes, l'industrialisation est venue, et cette gare, jusqu'en 2006-2007, était en fait une encouble, une barrière dans nos villes, c'est-à-dire que d'une part, on ne la voyait pas bien parce il y avait juste des rails, mais il n'y avait pas de symbole autour de cette gare. Et d'autre part, c'était extrêmement difficile de la traverser. Et les 4 communes, en coordination avec le SDOL, qui est un regroupement de 8 communes de l'Ouest lausannois qui réfléchissent à leur avenir, justement à trouver la bonne échelle pour ces éléments-là, les 4 communes avec le SDOL ont lancé un concours pour un nouveau franchissement. Et de cette idée-là est venu tout le développement du site. C'est devenu un véritable hub de transfert multimodal où on parle transport public. Le tram va venir
en commun avec la gare se mettre du même côté, enfin avec les mêmes rails. On a le M1 de l'autre côté, on a des nouveaux transports publics, on a des réflexions sur la mobilité douce. Enfin, toute cette projection nous a valu ce prix, et ce prix a évidemment nous a permis après d'avancer dans le projet et de trouver les financements nécessaires. Marie-Claire Graf, wenn Sie das hören, wie Renault sich organisiert hat, ist das so etwas, wie Sie sich das vorstellen, wie das passieren müsste, oder fehlt da noch was? Ja, ich denke sicher, dass es ein sehr guter Anfang ist, darum wurden Sie ja auch ausgezeichnet. Ich denke, was extrem wichtig ist, im Angesicht, dass wir in einer klimatechnischen Katastrophe stecken und wirklich jetzt vorwärts machen müssen, dass das Ganze viel größer ausgelegt werden muss, ist natürlich sehr gut, dass jetzt kleine, also, ja, ich weiß nicht genau wie viele Einwohner, aber dass sich Ortschaften Gedanken machen, aber um den Verkehr, der heute der größte CO2-Emittent ist in der Schweiz, das ist etwa 40% mit den Flügen zusammen, der auch sehr ineffizient ist, wie vorhin gesagt, der zu 90% immer noch mit fossilen Energieträgern betrieben wird, dass der natürlich wirklich viel, viel neuer und viel, viel größer überdenkt werden muss. Und ich glaube, das ist ein Problem. Wir können nicht nur einfach im Kleinen etwas machen, das ist wünschenswert, aber es ist längstens nicht genug. Wenn wir jetzt noch 50 Jahre oder 100 Jahre Zeit hätten, wäre das auch völlig in Ordnung. Das Problem ist aber, dass vor 50 Jahren, wo bereits klar war, dass der CO2-Ausstoß, die Verbrennung von fossilen Energieträgern zu einer Erwärmung der Temperatur von 3 Grad führt, es gibt heute Berichte dazu, was verschwiegen wurde so viele wertvolle Zeit verschenkt und die haben wir jetzt halt nicht mehr und darum müssen wir auch viel, viel schneller und eben in einer revolutionsartigen Ansatz dahinter gehen und diesen auch disruptiven neuen Verkehrsträgern die Möglichkeit geben, wie Sie angesprochen haben. Das ist der Langsamverkehr, der in den Städten gefördert werden muss, anstatt halt bekämpft und als wie Sie vorhin gesagt haben, dass man Angst hat vor diesen neuen Verkehrsträgern, ist extrem wichtig. Klar, es wird Erneuerungen geben und es wird vielleicht auch unbequeme Entscheidungen geben, die zu machen sind, aber ich glaube auch nicht, dass in der Kriegszeit, wo alle einen Luftschutzbunker einbauen mussten, der noch heute existiert, dass alle so glücklich waren, als sie den plötzlich einbauen mussten. Es waren auch unangenehme Entscheidungen. Ich glaube, in der gleichen Situation stehen wir heute leider auch wieder, dass wir solche unangenehmen Entscheidungen treffen müssen. Und am Schluss sind wahrscheinlich trotzdem alle froh, weil es ist auch Lärmbelastung, Gesundheitsbelastung, nicht nur Umwelt und Klima. Für die Leute ist es sicherer, wenn Langsamverkehr gefördert wird. Man muss auch nicht das Auto verbieten, aber man kann sagen, nur ab 3 Personen darf man in der Innenstadt fahren, nur Elektromobilität darf in der Innenstadt fahren und so weiter. Es gibt da viele Möglichkeiten oder auch zum Beispiel Parkplatzsuche. 30% des Verkehrs in den städtischen Agglomerationsbereichen ist nur Parkplatzsuche. Ich glaube, es ist für niemanden lustig, einen Parkplatz zu suchen und auch da muss man wirklich einfach jetzt schnellstmöglich dahinter gehen, dass solche lästigen Verkehrsbewegungen überflüssig werden. Herr Leuenberger, wenn Sie nur noch zu dritt in Ihrem Auto zur Arbeit gehen können in die Novartis, sind Sie da einverstanden? Machen Sie das? Also ist das Sie etwas? ja auch den Zug oder den Bus oder sowas oder das Fahrrad nehmen. Wie gehen Sie eigentlich zur Arbeit? Genau, vielleicht gehen Sie ja gar nicht mit dem Auto. Doch, schuldig. Das stimmt, ich bekenne mich schuldig. Aber ich darf sagen, 60% unserer Mitarbeitenden, die machen es besser wie ich. Die kommen mit ÖV und die kommen auch mit dem Fahrrad. Und wir haben das natürlich bei uns auf dem Campus auch in der Hand, etwas zu steuern, weil wir eine begrenzte Anzahl Parkplätze haben. Und das ist schon lange nicht mehr so, dass Parkplätze bei uns gratis sind. Die kosten etwas und Anspruch haben auch nur die Mitarbeitenden, die einen längeren Arbeitsweg haben wie 3/4 Stunden mit dem ÖV. Jetzt kann man darüber streiten, ist das zu wenig, sollte man das erhöhen, über Zeit vielleicht. Man muss halt auch bedenken, wir haben viele Grenzgängerinnen und Grenzgänger. Und wenn sie aus dem Elsass kommen, dann ist es etwas schwieriger, weil halt dort der ÖV nicht so ausgebaut ist. Es gibt mittlerweile Park-and-Ride-Optionen an der Grenze und dann der Umstieg, aber eben das ist noch nicht ganz so etabliert. Also wir tun da schon etwas und wir wollen natürlich auch, dass unsere Mitarbeitenden möglichst mit dem ÖV kommen. Wenn Sie, ich hab Sie vorhin beobachtet, als Frau Graf gesprochen hat, haben Sie ein paar Mal genickt und jetzt könnte man ja Klischee vorurteilsbelastet sagen, da ist die junge Frau, die an Klimademonstrationen geht, unter anderem, sie macht auch noch ganz viel anderes und da ist der Repräsentant der großen globalen Wirtschaft. Also eigentlich haben Sie nicht so viel gemeinsam, aber das stimmt offenbar gar nicht. Wie sehr sind Sie einverstanden mit den Forderungen von Frau Graf? Sehr, das tönt alles sehr vernünftig. Ich habe Sympathie für diese Anliegen, absolut. Ich wüsste nicht, warum nicht. Es ist evident, dass wir etwas machen müssen und dass wir in diese Richtung denken sollten. Und ich meine, für eine Firma wie Novartis, aber auch für andere ist Mobilität ja auch ein Kostenfaktor.
Kostenfaktor. Also es liegt also auch in unserem ureigenen Interesse, möglichst hier effizienter zu werden. Und ich denke, am Ende des Tages muss man halt sich das genau anschauen und dann die einzelnen Maßnahmen muss man dann natürlich schon etwas genauer anschauen. Aber selbstverständlich ist nichts falsch an diesen Forderungen, also unterstütze ich. Sprechen wir doch noch von den Mentalitätsunterschieden. Frau Hornung-Soukup, Sie haben es schon angesprochen, Sie sind fast bei Frankreich. Und der französische Präsident Charles Pompidou hat immer gesagt, les Français aiment leur bagnole. Kann man auch sagen, die Genfer, les Genevois aiment leur bagnole. Also wie schwierig ist das wirklich, diese Änderungen in der Stadt Genf zu implementieren? Oder anders gefragt, mit was für Widerständen müssen Sie sich befassen? Quand je dis que la mentalité, ça suit l'infrastructure, je pense que Genève maintenant est en train de mettre en place une structure, une infrastructure qui permet aux gens de laisser leur voiture à la maison. Quand on dit les gens adorent leur voiture, moi je suis mariée avec quelqu'un qui adore sa voiture, malheureusement, mais il est un peu ma source d'information sur les gens qui ne vont jamais sortir de leur voiture. Et d'autres ne veulent pas conduire, ils ne veulent pas chercher une place de parc, ils ne veulent pas passer du temps dans la congestion, dans les bouchons. Donc quand je dis le Léman Express va révolutionner, il y a beaucoup de frontaliers à Genève qui n'ont pas le choix. Ils n'ont tout simplement pas le choix. Il y a pas on a des park and ride sur les frontières, mais on n'a pas assez de transport public en France et on n'a pas assez de liens qui vont là où ils doivent aller. Plan-les-Ouates, par exemple, qui est un secteur de Genève qui est très petite industrie maintenant, mais très développé avec plusieurs milliers de jobs. Il y a beaucoup de Français qui viennent de juste à côté, mais il n'y a rien qui traverse la frontière. Donc, pour moi, l'infrastructure, il faut mettre l'infrastructure en place et les mentalités changent. Donc, c'est ça qu'on fait à Genève, peut-être trop doucement, trop lentement, ça je suis entièrement d'accord, mais on le fait. Et c'est ça qui va changer la mentalité. Moi, je suis persuadée que les gens, à part mon mari peut-être, mais les gens qui pardon, mais vraiment, il est vraiment dur et dur, hein, c'est sans espoir. Mais les gens vraiment... Wenn es nur das ist. Bon, il y a toujours de l'espoir. Mais les gens qui sont, comme je dis, dans les bouchons, qui savent que, comme je parlais des permis de conduire, qui savent qu'ils sont en train de contribuer. Moi, je donne dans tous mes discours la phrase, il y a très souvent, nous tous, quand on est en voiture et on est dans un bouchon, on téléphone à quelqu'un pour dire « je vais être en retard », je suis dans un bouchon. Non, je suis le bouchon. Ich bin der Stau. Si vous êtes en voiture, vous êtes le bouchon. Et c'est ça qu'il faut comprendre, que les gens, je trouve, quand il y a l'alternative qui est là, ils changent de mentalité. Man muss einfach auch das Angebot geben, dass man das dann auch nutzen kann. Ich möchte gerne die Runde aufmachen und ich würde gerne dem Publikum die Gelegenheit geben, Fragen zu stellen. Ich bin sicher, es gibt ganz viele Fragen. Ja, hier der Herr ganz links. Es kommt gleich ein Mikrofon für Sie. Wenn Sie sich vielleicht kurz vorstellen könnten. Mein Name ist Roger Fischer von Datamap. Ich habe eine Frage an Herrn Leuenberger. Das Umweltbundesamt in Deutschland sagt, wir brauchen 150 Autos pro 1000 Einwohner, dass es überhaupt geht mit dem CO2. Ich frage an Sie, sind Sie für so etwas zu haben? 150 Autos für 1000 Einwohner. Ob das richtig ist oder falsch ist, kann ich nicht beurteilen. Aber was sicher richtig ist, ist, dass die Industrie respektive die Privatwirtschaft natürlich Mobilität braucht. Muss das jetzt ein Auto sein? Muss das jetzt ein Auto sein mit Verbrennungsmotor? Wir haben bei uns ja auch längstens Elektromobilität eingeführt. Wir haben Ladestationen bei uns. Wie gesagt, der öffentliche Verkehr wird gefördert. Aber klar, ich denke, vor allem der Austausch der Waren, die müssen halt notgedrungen zum Patienten, zu den Patientinnen und Patienten kommen und da braucht es halt einfach, weil diese Medikamente eben auch zeitkritisch sind, respektive einen gekühlten Transportweg manchmal braucht es halt wahrscheinlich nach wie vor diese konventionellen und wahrscheinlich eben auch schon sehr energieintensiven Transportmittel wie Lastwagen und Flugzeuge.
Aber ich denke, auch über die Zeit wird dort einiges geschehen und vor Ort produzieren hilft, ist aber nicht immer die Lösung, weil man natürlich auch nicht in jedem Land ein Werk hinbauen kann. Das geht natürlich auch nicht. Es gibt irgendwo einen Trade-off. Wie viel macht man lokal, wie viel zentral, kostenoptimiert, aber mit dem unangenehmen Nebeneffekt, dass man halt dann Transportkosten hat. Also ich kann Ihre Frage so natürlich nicht beantworten. Alles, was ich sagen kann, ist, es ist immerhin ein Kostenfaktor, der signifikant ist und der entsprechend natürlich eben auch eine Firma anspornt, möglichst effizient zu werden in diesem Bereich. Weitere Fragen? Hier vorne, ja bitte. Merci pour toutes ces explications. Madame Hornung, merci pour votre présentation. Genève est au bord du lac. À quand le bus sur le lac pour aider à désengorger avec des navettes lacustres? Merci beaucoup. J'en rêve. J'en rêve. Il y a plusieurs projets maintenant de bateaux électriques et à très grande vitesse qui sont présentés, proposés sur Genève. Il y avait une proposition il y a 2 ans déjà. C'était un petit bateau, donc ce n'est pas pour les TPG, c'était pour 6 ou 8 personnes. Mais cette même société que j'ai vue il y a 2-3 ans prévoit des véhicules de transport public qui sont à 40 ou 50 ou même plus de personnes. Ce serait idéal pour Genève d'avoir des liens plus rapides entre les 2 rives. Si on doit attendre la traversée du lac ou une traversée du lac, je veux dire, nos petits-enfants, je pense, ne vont pas le voir. Il faut trouver des manières maintenant d'utiliser le lac pour plus. Le lac des 4 cantons en Suisse est utilisé beaucoup plus pour le transport des gens, pas des touristes, mais le transport des gens qui font les loisirs pour traverser le lac ou bien qui vont tout simplement au travail, est utilisé beaucoup plus que le lac Léman. Donc j'en rêve et je peux vous dire que si on me présente un projet pour les TPG, si je peux convaincre le pouvoir politique, j'aimerais bien le faire. Ich wollte gerade sagen, das wäre doch das nächste Projekt. Wenn der Le Mans Express problemlos jetzt anfängt zu rollen, können Sie sich darum kümmern. Weitere Fragen? Ja, bitte, da in der Mitte. Mein Name ist Norbert Schmassmann, ich bin Präsident des Verbandes Öffentlicher Verkehr. Ich habe eine Frage an alle Podiumsteilnehmerinnen und Teilnehmer. Der Titel des Podiums lautet ja, was ist uns die Mobilität wert? Und wir haben gehört, dass das größte Problem ist die CO2-ausstoßende Mobilität, also diejenige Mobilität, die mit fossilen Treibstoffen betrieben wird. Und meine Frage geht in diese Richtung, also was ist Ihnen Ihre Mobilität wert, also wie hoch wäre Ihre Zahlungsbereitschaft für die Mobilität, die man eigentlich reduzieren sollte, zum Beispiel anhand des Benzinpreises, wäre das eine Verdoppelung, eine Verdreifachung, was wäre aus Ihrer Sicht adäquat für sich selbst und für die übrigen in der Gesellschaft? Eine Frage an alle. Fangen wir doch gleich hier an. Frau Hornung-Sukup, was ist Ihnen die Mobilität wert? C'est une question un peu piège. Das sind immer die Besten. Mais je comprends très bien, et c'est une question absolument légitime. Est-ce que l'essence devrait être le double? Vous savez, aux États-Unis, c'est à peu près le tiers du niveau en Suisse. Et ça incite les gens à conduire, c'est clair, à acheter des énormes 4x4. Et c'est un problème, on a beaucoup plus, on a maintenant depuis 5 ou 6 ou 7 ans, aux États-Unis, beaucoup plus de morts sur les routes à cause de la taille des véhicules. Et c'est en partie à cause du prix trop bas de l'essence. Quel est le prix juste? Je ne sais pas. On a parlé de parking. Et le prix du parking qui est gratuit, ça c'est un coût pour la société. Et ça, on le voit dans les entreprises. À Genève, c'est un grand projet maintenant, c'est que toutes les entreprises doivent passer à un système de payer pour des places de parking. Parce qu'une place de parking n'est pas gratuite.
on le paye, soit la société, soit l'entreprise, quelqu'un paye ce prix. Donc là aussi, on peut demander aux collaborateurs de payer et ça réduit tout de suite le nombre de personnes qui viennent en voiture. Donc c'est presque une question pour moi de priorité de dépenses, pas de coûts supplémentaires, c'est de priorité. On arrête de dépenser pour les parkings partout par exemple, maintenant ils sont moitié vides, et on utilise cet argent sur autre chose. Donc pour moi, ce n'est pas le ça ou ça, c'est un peu comme voiture ou mobilité douce. Pour moi, c'est une question de priorité et la priorité maintenant, c'est de changer de mode. Und wir stellen fest, Sie sind für eine Erhöhung der Parkgebühren. Frau Mess, was ist Ihnen die Mobilität wert? Alors, c'est vrai que, comme dit, le thème m'avait interpellée en me disant quelle valeur, c'est une valeur de la société. C'est vrai que le besoin de se déplacer est majeur, il est juste, il l'était juste hier, il le sera demain. Ça fait partie de la vie et de notre vie en société. Maintenant, quelle place on le met dans nos activités et dans nos investissements? J'ai envie de dire, il y a d'une part une question d'investissement, mais il n'y a pas que l'argent. Il y a aussi la place. La mobilité prend une place dans nos villes, la mobilité surtout individuelle prend une place qui pourrait être utilisée pour autre chose. Et ça aussi, ça a de la valeur. Et c'est là où on doit s'interroger sur quelle place on lui donne. Est-ce que pour faire une nouvelle autoroute, on démolit des maisons, par exemple? Ou bien est-ce qu'on laisse ces maisons vivre et on dit on se déplace peut-être moins en voiture et puis on n'a du coup pas besoin de cette autoroute? Je caricature, mais on en est là. Ça a aussi de la valeur et dans ce sens-là, il y a aussi à être attentif et respectueux par rapport à ce que nous octroyons comme place à la mobilité. Et j'entends quelque part que si un temps avec des transports publics, un temps avec des chevaux, ensuite les transports publics, ensuite est venue la voiture qui a pris beaucoup de place, qui a pris même la place des piétons, puisque les piétons ont dû aller sur des trottoirs. Aujourd'hui, on aimerait faire un peu un retour et on a des exemples, on a parlé d'Amsterdam, on peut parler de Copenhague où il y a eu des choix politiques en disant on peut aller en transport public, oui, mais en mobilité douce et faisons-leur de la place et pas juste un peu de peinture, mais des vraies infrastructures. Et moi, aujourd'hui, ce que je me rends compte, c'est qu'on est dans ce trend, on va là-dedans, mais ça prend un temps fou. Ça prend énormément de temps, beaucoup trop de temps. Ce que nous planifions aujourd'hui, c'est pour la génération d'après. C'est pour ça qu'on compte beaucoup sur les jeunes, parce que cette pression qui vient légitime ce qui est en train d'être fait. Et c'est bien. Marie-Claire Graf, was ist Ihnen die Mobilität wert? Ich durfte vergangene Woche an der Pressekonferenz der IATA, der Air Travel Association, teilnehmen. Es ging um die wirtschaftsschädlichen Auswirkungen der Flugticketabgabe, natürlich aus Sicht der Fluglobby. Und ich glaube, es war sehr interessant. Ich habe nachher eine Umfrage in meinen sozialen Medien gestartet, wo jeweils im Instagram und Facebook über 100 Teilnehmer, die auch teilgenommen haben, habe gefragt, seid ihr für eine Flugticketabgabe und wenn ja, wie viel? Die ist natürlich überhaupt nicht repräsentativ, das ist mir auch klar. Die Antwort unter meinen Freunden und Freundinnen war dann eben 3/4, also 77% haben gesagt, sie sprechen sich für eine Flugticketabgabe aus. Und beim Preis ist natürlich hat ein großes Spektrum von bis einigen Prozent, das nach Geld sollte dann auch sinnvoll wieder rückinvestiert werden, zum Beispiel in die Bahninfrastruktur, wobei ich auch gerade sagen möchte, es geht nicht nur um den Preis. Ich reise in Europa nur mit dem Zug, ich bin letztes Jahr in 24 Länder gereist, zum Teil mehrfach in Europa, nur mit dem Zug und mit dem Bus. Und es liegt eben nicht nur immer am Preis, dass das nicht geht, sondern es geht einfach zum Teil Tage für die Vorbereitung, weil es enorm schwierig und kompliziert ist, zum Teil diese Verbindungen zusammenzubauen. Wenn man dann noch Fähre und Zug und verschiedene Verbindungen, ist auch der Support, wenn mal was ausfällt, ist in einzelnen Ländern überhaupt nicht gewährleistet. Da verbringt man eine Nacht in Bulgarien irgendwo in der Pampa. Man hat überhaupt keinen Support. Zum Beispiel in englischer Sprache, in der Türkei hat man nur einen türkischen Support
und im Bus darf man als Frau nicht neben einem Mann sitzen, zum Schutz der Frau und so weiter. Und ich denke, das sind alles Sachen, die es einfach enorm erschweren, nachhaltig zu reisen, weil die Kommunikation nicht funktioniert zwischen den Ländern, weil die internationale Kooperation nicht funktioniert. Und es geht nicht nur immer über den Preis, also was ist Wert? Der Wert ist nicht nur Preis, sondern der Wert hat eben auch anderes, Zeit. Also der Wert ist nicht nur Geld. Genau, so wie viel Zeit investiere ich in meine Reisen? Und wenn meine Kollegen natürlich dann schneller, günstiger und auch eben zum Beispiel ohne Diebstahl dann auch von Ort A nach Ort B kommen, ja, dann ist es halt einfach angenehmer, als wenn ich dann einfach enorm lange rumsitze, beklaut werde und ständig nicht mal irgendeinen Support bekomme. Ja, ich glaube, Wert dann war der ist Preis zu Mehrwert. hoch. Ist Matthias Mehrwert. Leuenberger, was ist Ihnen die Mobilität wert? Ja, das ist eine schwierige Frage und ich kann sie nicht so beantworten, weil es ist klar, Lenkungsabgaben haben eine Wirkung, wenn sie nur hoch genug angesetzt werden, aber sie sind auch unsympathisch, weil am Ende des Tages sich die viel oder gut verdienen, das natürlich leisten können auf Kosten deren, die das sich weniger leisten können. Und das finde ich a priori irgendwo unsympathisch. Ich darf zu meiner Ehrrettung sagen, ich bin heute selbstverständlich per Zug gekommen und dann mit dem 12er-Bus hierher und ich habe für mich eine App entdeckt und ich muss sagen, das macht das Reisen mit dem ÖV viel angenehmer. Was Sie alle kennen, ist Google Maps natürlich, wo ich genau sehe, mit welchem ÖV. Aber das Gute ist ja, oder das Problem vorher war, ich komme in eine Stadt und weiß dann vielleicht welches Tram, aber keine Ahnung bei diesem Tarifdschungel, welche Taste wo und welche Haltestelle. Und jetzt gibt es eben eine App, schon länger, Sie kennen das sicher alle. Beim Einsteigen wische ich nach rechts und beim Aussteigen am Zielort wieder nach links. Und dann wird automatisch diese Strecke für mich abgebucht über alle diese verschiedenen Tarifverbundsysteme in der ganzen Schweiz hinweg. Das finde ich wunderbar und das animiert mich ehrlich gesagt auch viel mehr ÖV zu benutzen als das Auto. Wenn ich mit dem Auto halt genau weiß, mit dem GPS, wo ich hin muss, ist das einfach. Aber dank diesen technologischen Innovationen, muss ich sagen, macht das ÖV-Fahren auch nicht nur einfach, macht auch mehr Spaß. Sven Kesselring, danke. Was ist Ihnen die Mobilität wert? Also ich glaube, Frau Hornung hatte das als Fangfrage bezeichnet. Ja. Ich glaube, dass es auch ein bisschen in die falsche Richtung uns führt, zu fragen, ginge es darum, das Gleiche also was bin ich bereit für genau das Gleiche an Bewegung von A nach B zu zahlen? Ich würde sagen, mir ist es sehr viel wert, meine Tochter zu besuchen. Mir ist es sehr viel wert, meine Freundschaften zu meinen Freunden zu pflegen. Mir ist es sehr viel wert, auch an bestimmten Veranstaltungen teilzunehmen. Aber in welchem Umfeld, in welcher Struktur ich mich darin zurechtfinde und zu welchem Preis ich mich wohin bewege, das ist sehr flexibel. Und ich finde, das, was Sie beschrieben haben mit dieser App, ja, also was ich immer mache, ist bei meinen Studenten, dass ich sage, es gibt verschiedene solche Apps, wo man gucken kann, was kostet es mit dem Auto von A nach B zu fahren, was kostet es mit verschiedenen Verknüpfungen von Verkehrsmitteln zu fahren, was ist der CO2-Ausstoß für das eine oder für das andere. Und dann kommt meistens dabei raus, es kostet genau die gleiche Zeit. Es kostet weniger, mit Verknüpfungen von verschiedenen Verkehrsmitteln zu fahren, als mit dem eigenen Fahrzeug. Und das ist ein großer Aha-Effekt dann. Und wenn die Leute dann sehen, dass es einfach eine ganz große Vielfalt und zunehmend auch eine größere Vielfalt gibt, das Gleiche zu realisieren. Wir wollen nämlich einen sozialen Zweck realisieren. Wir wollen nicht unseren Körper von A nach B transportieren. Darum geht es uns nicht. Das ist uns nicht viel wert. Uns ist aber wert, in Beziehung zu bestimmten Leuten zu bleiben, zu einem Konzert zu gehen oder zu einer Veranstaltung zu gehen, an einer Diskussion teilzunehmen, etc. etc. Aber die Umwelt, in der wir das realisieren, die ist sehr variabel. Und das, glaube ich, das wird immer unterschätzt, die Anpassungsfähigkeit von Menschen an solche Veränderungen. Und noch ein Wort, ich finde, Kostenwahrheit ist ein ganz entscheidender Punkt, sich in einer ökonomischen und einer ordnungspolitischen Umwelt zurechtzufinden, die auf Kostenwahrheit basiert und nicht die Kosten von Mobilität an Leute, an die Gesellschaft zu delegieren. Das halte ich für einen sehr, sehr hohen Wert. Das wäre mir sehr viel wert. Gut, das ist ein gutes Schlusswort. Wir sind auch schon am Schluss dieser Veranstaltung. Ich bedanke mich sehr herzlich bei Ihnen, meine Damen und Herren, dass Sie so mobil waren und heute hier nach Bern kamen. Das war eine interessante Diskussion. Danke auch Ihnen für die Fragen.